Ha! Weiter geregenhoppelt. Wir müssen Würfel abholen von der Würfelmacherin. Und damit Disco Elysium und generell überhaupt. Kann ich das Boot vorher noch angucken? Komme ich da bis hin? Dieses Boot treibt frei im Wasser. Es ist losgemacht. Oder war ich auf dem Pier vorher gar nicht? Hey, Geld! Sie hast halt sich Wurfmesser einfach nicht aus. Oh. Die Bretter ächzen unter dein Gewicht. Die Leiter führt zu einem im Seetank herumschwimmenden Fischschwarm hinunter. Ah, schön. So, aber das Schauder hat zwischendurch gesagt, ich soll nochmal unter den Dielen nachgucken. Aber wahrscheinlich meint damit im Haus, oder? Oder andere Dielen. Eine Stimme, die nicht deine ist. Oder hier. Die Region hat investieren Punkt in Ausdauer. Nee, aber hey, haben wir das Kragenhuhn, das Guard vorbereiten wollte. Da freut er sich bestimmt ganz doll drüber, das gute Kragenhuhn. Ich kann mal versuchen, ob ich in das Haus reinkomme. Ich nehme mal nicht an, dass das Ding mitkommt, Kizura, oder kommt er jetzt mit? Achso, mal, rüste dich in dunklen Umgebung mit der Taschenlampe aus. Warte mal, Moment. Sehen wir jetzt mehr? Nö. Ja, dann weiß ich auch nicht, was ich noch machen kann. Ich habe halt nichts, was meine Hand-Augen-Koordination verbessert. Außer vielleicht Drogen, weiß ich nicht. Aber wir wollten ja nüchtern bleiben. Insofern keine Drogen. Was haben wir hier noch? An sich könnte ich wahrscheinlich den Detective-Modus die ganze Zeit anmachen, so wie ich rumrenne. Und mit den restlichen Pennern am Strand. Zugezogene weiße Pollen hier. Es ist unmöglich, hineinzusehen. Hier ist die Bank, da vorne sind die Besoffenen. Ob die viel Text haben, die betrunkenen Leute? Oder ob die einfach nur... So ist das Leben, meine Freunde. Der eine hat eine Hose mit Streifen an. Er schläft in einem Rohr. Good to see you, friend. Do I have deals set up for you, buddy boy? Für mich hat der auch... Ach so, wir kennen uns schon. Oh, jetzt weiß ich, ob ich meine Drogen hier habe. Für dich habe ich erstklassiges Zeug geholt. Er breitet die Arme aus, als ob er dich umarmen möchte. Does he actually know you? Or is he just shopkeep friendly? Freut mich auch, mein Freund. So what do you want? I got smokes. They're cheap. Very cheap. I got Pilsner. Great deal. You won't get a better deal on that piss. Spirits I can let go for 300 real. I also have speed. And by speed, I mean amphetamine. Ah ja, warum kostet diese Spirituosenflasche 300 Real? See, friend, it's real valuable. Worth every real, if you catch my drift. Got it from a bit of a business venture. Aha. Er hält eine 1-Liter-Flasche mit einem bläulichen Flüssigkeit hervor. In ihren Hals steckt ein Korken. Sie ist wirklich kostbar. Er hat sie aus seinem kleinen auf seiner kleinen Geschäftsreise. Du nix und lässt ihn reden, das ist verrückt. Niemand, You know, it's funny actually. Ist schon lustig. Er fängt an zu lachen, trinkt 3 Schluck von seinem Pilsner und starrt dich gespannt an. He's finding it difficult to focus his watery gaze. Schwierigkeiten, seinen Blick zu fotografieren. Was denn? What? Keep him talking. Wie, was? Was wolltest du gerade sagen? Was war lustig? This guy. Er sagt es und zeigt wiederholt mit seinem Zeigefinger auf dich. Wo hast du die Spirituosenflasche bekommen? Oh, this is medicinal spirits. The good stuff. Got it from the doctor's office. Heilspirituosen? Oh, das ist 100% Alkohol wahrscheinlich. I got one of those scientific ampoules a few months ago. Torpedo, they call it. It's supposed to keep a man from taking a drink. Was? Torpedo soll einen Leute davon abhalten zu trinken? Er spuckt einen hässlichen gelben Klumpen über den Boden vor den Füßen. Didn't stop me for shit, that's for sure. 5 lemons with half a pack of butter and you're good to go. Was? 5 Zitronen, ein halbes Stück Butter und schon geht's ab? Das ist ein guter Clip, den soll ich mir merken. Klingt gefährlich. It was. In a week, the goddamn kidneys started giving me all kinds of help. Finally, the missus took me to a private doctor's office. Not a charity, the real thing. Aha, es ging eine Woche lang schlecht, dann wurde er zum Krankenhaus gebracht. Das ist ja schön. Those arseholes charged me 4 real to remove the damn thing. But I came out on top after all. Aber Moment, also er hat was gekriegt, damit er nicht mehr säuft. Und der hat was versucht und hat nicht geklappt und dann haben sie eine Arztpraxis wieder rausgenommen, oder was? Was? Heilspirituose? Zeig wiederholt mit seinem Zeigefinger auf dich. Ich bin eine Heilspirituose? Oh, ich habe schön Geld von diese. Okay, wie hast du es geschafft? The idiots left me alone in there. Now, I used to teach high school biology. I know what doctors use to preserve dead fingers.
Aha. Ich würde mich weil hat er das Einlegzeug getrunken? Seine Augen vor Aufregung. Like 3 cans of this blue medicinal stuff from the back room. Threw the snakes out and voila. What's left is this beautiful blue stuff. 98.7% almost pure alcohol. Ist es nicht Methylalkohol? Oder ist es auf jeden Fall vergelt, oder? Wenn es blau ist? 2 I already sold to these fine gentlemen here. Oh. This last one is yours for 3 real, if you want it. Was? Ich kann für 3 Real was kaufen? Don't say it. Sag es nicht. Achso, Reaktionsvermögen. 3 real and it's yours, friend. Well done. You got it. Du hast sie gekauft. That's a much more reasonable price right there. Makes sense now. Das ist so weit. Wir haben ihn also quasi einen guten Moment erwischt. Du hast kein schlechtes Unternehmen am Laufen? Oh. The system's been good to old Rosemary here, and I'm milking her like a bitch goat in the backyard. Ich merke es wie eine Zicke auf dem Hinterhof. Das System hat ihm gut getan. Ah, wie meinst du das? You see, friend, man makes his own luck, and I made mine real good. Got my hands on 3 bottles of liquor exquise, sold 2 to the fellows around here, and immediately invested the profit. Aha. Er hat gute Profite an die beiden Typen hier gemacht und hat das Geld sofort weiter investiert. Wahrscheinlich in mehr Suff. Ach, das ist ein Karren, den er da hat. Bought cigarettes, bought beer, even bought a bit of speed. And look at me now. I got everyone on my hook. Sie sammeln sich an meinen Haken. Also er hat diverse Drogen gekauft. Er breitet die Arme aus und schenkt ihr ein schiefes, zahnloses Lächeln. The hook. Where is it? I can't see it. Er sieht den Haken nicht. Ich wurde schon von Kuno angefixt. Sie hast dich selbst auch angefixt. Dein Unternehmensgast beeindruckt. Du zeigst deinen Karren der Sünde. Das heißt ich gut. Hast du eine Lizenz für dein armseliges kleines Gewerbe? Siehst, ob du dich selbst auch angefixt hättest. Of course, of course, of course. It is what it is, you know. What it's always been. People, buddy boy. It's the people. Ah ja, der Säufer reckt sein Pilsen an die Höhe und nickt. It is what it is. He has long forgotten what you were talking about. Amphetamine? Aye, by amphetamine I mean speed. Ich dachte, mit Speed hättest du Amphetamine gemeint. Aye, it's what I said. Alles klar. Good, my man. Now what can I offer you? Spirituosen, Schachtel Kippen, Intellekt, minus Gesundheit. Oh, das ist schlecht. Das macht aber alles plus Intellekt. Okay, das ist interessant. Konstitution, Moral. Also an sich wären Pilsen da voll gut zum Zeug, aber ich glaube, das ist keine gute Idee. Speed, macht Motorik und Psyche. Ey, Motorik, das wurde mir, das ist voll unfair, dass die Drogen dir immer das ganze Ding gleich geben, ne? Das ist, ja. Also auf Drogen könnte man voll gut laufen. Kennen wir uns? Sure, friend. You know it. Und wie? Er zieht mit dem Fingerpistolen auf dich und drückt ab. Peng, peng. Don't mind old Rosemary here. He's a buffoon. Let's have a word after your high-concept transactions. I'll give you the lowdown. Aha, unterhalten wir uns, wenn bitte deine hochkonzeptuelle Transaktion abgeschlossen ist. Dann erzähl ich dir, was Sache ist. Ich gehe dann In the mal. civilized world, it's a custom to tip the shopkeep, friend. But come back anyway. Was? Es ist das gang und gäbe, dass man den Ladenbesitzer Trinkgeld gibt? Seit wann das denn? Oh ja, und wir haben einen Gedanken fertig. Ich kann nicht mehr speichern. Wir haben nämlich Jamais vu. Derealization. Das ist das Gegenteil des Déjà-vus. Jamais vu. The opposite Ha. of déjà vu. Not already seen, but never seen. Everything that should be familiar appears strange and new, like some half-forgotten day in your childhood. Only now. That's the feeling you've been having. And for who knows how long. You should go and ask Joyce Messier about this. What world are we in? This is a fundamental question. Das habe ich sie auch eigentlich schon mal gefragt, in was für einer Welt wir sind. Boni? Plus 1 EP für jeden angeklickten Kreis. Alle Lerngrenzen für Intellekt um 1 erhöht. Oh, das ist nicht schlecht. Außer, dass ich Intellekt schon übel hoch habe. Plus 1 EP für jeden angeklickten Kreis. Ach so. Langsam gehen mir die Punkte aus. Ich muss dann bald mal wieder Sachen wegschmeißen, ne? Alle Lerngrenzen für Motorik um 1 erhöht. Oh. Ah, die weiße Trauer ist auch ziemlich gut, fällt mir gerade so auf.
Ah, Hand-Augen-Koordination, weil alles scheiße ist. Passive Würfelpunkt, Konzeptübung, stellen +1 Moral wieder gewährt. Ach, deswegen kriege ich andauernd Moral immer. Ich wundere mich schon, warum ich immer andauernd Moral wieder kriege von jedem Mist. Daran liegt es. Da habe ich durch Zufall irgendwas, was mir Hand-Augen-Koordination gibt. Bombi Dompi gibt Suggestion. Außenseiter, der 15. Indigo-Stamm. Bernie, please. Was? Ich habe das schon wieder alles vergessen. Was ich gelevelt habe. -1 Zwielicht, keine Angst. Alle weißen Würfel für Psyche freigeschalten. Aber noch eine Tür ist auch so ein Gedanken, den ich eigentlich easy wieder vergessen könnte, oder? Weil hier -1 Zwielicht, okay, schön. Und alle weißen Würfelproben für Psyche freigeschalten. Wow. Das ist wirklich, ich meine, das war ein richtig kurzer Gedanke, aber trotzdem, das ist halt... Wo ich mit der unerklärlichen feministischen Agenda hin will, weiß ich auch noch nicht. Ja, da weiß man. Und hier Lerngrenze für Ausdauer um 4 erhöht, ist halt auch irgendwie... Ja, doch, eine Tür ist ziemlich trashy. Ja, das ist... Wenn die Dinger hier alle voll sind, schmeiß ich das weg. Das ist... Du warst letztes Mal nicht nah, wo ich mich das gefragt habe. Wenn ich das jetzt hier... Wenn ich jetzt Ausdauer level... Also ich könnte ja Ausdauer... Habe ich ja gerade meine Lerngrenze erhöht, weil ich könnte ja sonst... Warte mal, hä? Was mir gerade so auffällt... Das erhöht doch... Aber warum steht das eigentlich nicht da? Weil der volumetrische Kacke-Kompressor erhöht meine Lerngrenze für Ausdauer... Achso, auf 4. Gut, was würde denn jetzt passieren, wenn ich jetzt hier Ausdauer auf 3 Level, sagen wir mal? Weil dann hätte ich ja... Dann wäre ich ja ein mehr. Behalte ich die Punkte denn oder verliere ich die Punkte denn, wenn meine Lerngrenze wieder runtergeht? Naja gut, reden wir mal mit den restlichen Leuten hier. Er hat mich angelabert, dann reden wir mit ihm hier. Nicht Abigail anrufen, grümmelt ein unversierter Mann mit einer roten Nase. Bei deinem Augenanblick kneift er die Augen zusammen, als ob er dich erkennen würde, und dreht seinen Kopf dann weg. The noxious odor emanating from the drunken man is strong and familiar. Ah ja, der Geruch ist mir vertraut. Don't you call her! Yeah! Don't call Abigail! Das wird jetzt ja hoffentlich nicht meine Ex sein, weil wir haben bis jetzt komische Erinnerungen, eine Telefonnummer und eine Person. Nicht, wer ist Abigail? Ich kann anrufen, wen ich will. Irgendwie ist mir das unangenehm. Wer ist Abigail? Aha. Abigail. Don't you fucking... Schnaubt lange widerlich, murmelt er vor sich hin und zeigt mit seinen Fingern in deine Richtung. Also anscheinend... Also wenn wir das jetzt wortwörtlich interpretieren würden, rufen wir Abigail? You're not going to get anything out of this guy. He's too drunk. Ist zu betrunken. Müsste ich aber selber betrunken werden, damit ich mit ihm unterhalten kann? Wer bist du? Was heißt das? Wo bin ich? Was ist das hier? Warum soll ich Abigail nicht anrufen? He snorts and beckons you to lean in closer. Oh, das kann nur schief gehen. Du beugst dich zu ihm herunter. Don't call Abigail. Don't call Abigail. Sein Atem riecht übel wie ein giftiger Sumpf. Er flüstert dir zu. Dann wedelt er mit seiner Hand, als ob er dich verscheuchen will. Wer bist du? Don't call Abigail. Okay, er heißt nicht Abigail, nehme ich jetzt mal an. Der andere Typ heißt ja Rosemary. Wo bin ich? The man hiccups, then mumbles something unintelligible. Hey, ich bin in einer wichtigen offiziellen Ermittlung hier. Ich verlange, dass du sofort meine Frage beantwortest. Das wird super klappen. There's no use in yelling at drunks. He's barely holding it together. Wirft der Lieutenant ein. The drunk man starts coughing, a really disgusting, hacking cough. Erzähl mir von deinen Freunden. Don't you fucking call her. Hear me. Abigail. Mit jedem Wort zittert seine Stimme und wird noch schwächer. Abigail winselt ja schließlich. Don't call. Langsam sackt sein Kopf zur Seite und er schläft mit heraushängender Zunge ein. There was little chance he'd be a reliable witness anyway. Ja. Er wäre wahrscheinlich kein guter Zeuge gewesen. Na gut, dann reden wir mal mit den letzten Gentleman. Hey, Tequila! Ein Mann, über 30, in einem zweiteiligen Lycra, TM, Trainingsanzug, stellt seinen Pilsner ab und streckt dir zur Begrüßung die Hand entgegen. Hey, Tequila, bist du Abwärtsspirale? Good to see you. How's business? How's the whole reality situation treating you? Oh ja, die ganze ich nehme an, das ist seine Art und Weise zu reden. Ich meine, er hat es ja vorher schon irgendwie irgendwas Transaktion genannt, was er gesagt hatte. Du schüttelst ihm die Hand. Ah, ich schüttel mal die Hand. Das ist auch nicht schlecht. So what's happening? Ben Tequila? Yeah, Tequila Sunset. How are the
High concept, reality-based adventures proceeding. Das klingt so ein bisschen, als hätten wir uns schon mal unterhalten, oder? He says it like it's obviously your name. Like you call someone Billy Brunel or leader of the 4th Street Gang. Habe ich mich tatsächlich als Tequila Sunrise vorgestellt? Das wäre witzig. Good. These people know your true name. Looks like it has preceded you, Mr. Sunset. More on that later. Oh, das Innehmen möchte mir einen neuen Namen geben, weil ich Harry de Bois nicht akzeptiert habe. Nicht zugeben, meine Pechsträhne dauert seit 50 Jahren. Die Realität, sie macht mich aggressiv traurig. Weiß nicht, die Leute erzählen mich, ich wäre ein Bulle. Langsam gewöhne ich mich daran. Ich bin wieder in die Realität abgetaucht, um sie zu erobern und sie meinen Willen zu beugen. Ich vertrete das Gesetz. That's the spirit. I used to shape reality into my image a long time ago. Those days are over now. Früher hat er auch die Realität geformt. Mit einem finsteren Gesichtsausdruck betrachtet er seine kackverkrustete Lycra TM-Jacke. Der Typ klingt von der Stimme genauso wie der eine Cop, der wie hieß der denn? Wickford? Auf jeden Fall unser vielleicht Partner. Sadly, things aren't going that well in Idiot Doom's Spiral Land. Haven't found those keys yet, haven't won that great piece of ass back. No word from my business buddies. Kein Wort von seinen Geschäftsfreunden. Er trinkt einen Schluck von seinem Bier. Idiot Doom Spiral, huh? This is bound to be a good, high-concept conversation. At last. Was macht ihr hier? We are saving the world. Er wirft einen Blick auf seine Kumpanen. Er rettet die Welt. Please don't go. Bettelt der Mann am Rohr. Okay, we're drinking. We're drinking alcohol. That's what we're doing. I tried to save the world once, a long time ago, with enterprise, creativity and willpower. But that didn't work out. Er hat versucht, die Welt zu retten, aber es hat nicht so geklappt. Also wir erwischen ihn anscheinend gerade in einem guten Moment, weil er klingt gerade relativ kohärent, nicht wahr? Was, wenn er versucht, ein Powernap ein 3-Stunden-Schläfchen machen und dann wird verspätet. Moin. Hallo Steff. Ja, also ich bin ja heute vorbildlich 6:49 Uhr aufgestanden. Größtenteils war draußen die Müllabfuhr, Müll abgeholt hat und ich zu dumm war, das Fenster offen zu lassen. Dann habe ich mich vorbereitet und war pünktlich 7:20 Uhr auf Arbeit, um dann richtig hart abzukacken, als ich um 10 mein Meeting hatte. Weil das genauso die Zeit ist, wo dann so der erste Hänger kommt. Da war aber zum Glück um 11 Pause und ich habe 10 Minuten auf der Couch geschlafen. Und danach ging es mir echt wieder super. Also seitdem bin ich wieder wach. Also 10 Minuten Powernap kann ich dir richtig empfehlen. Du solltest dir bloß vorher am Wecker stellen. Und am besten auf der komischen, abgefuckten Couch auf meiner Arbeit schlafen, weil die ist nämlich ziemlich hart. Da stehst du nämlich nicht länger als 10 Minuten drauf. Ja, und seitdem bin ich wach. Ich habe heute sogar schon irgendwie 1,5 Stunden lang Wände gestrichen. Was man auch so ein bisschen an meiner Hand erkennen kann. Die hat hier so weiße Sprenkel. War auch ein sehr sexy Unterfangen, weil ich habe die Wand in Unterwäsche gemalt. Was ein bisschen daran liegt, dass ich einfach halt nicht so ein Malerzeug habe und eigentlich keinen Bock hatte, irgendwelche Klamotten einzusauen. Und ich deswegen einfach gesagt, naja, es war mir genug, machst du Unterwäsche. Naja, auf jeden Fall 10 Minuten Powernap, retten mich bis jetzt über den Tag, aber ich glaube, ich werde heute richtig früh ins Bett gehen. Morgen ist nochmal so ein Wahnsinnstag. So, ja, hat nicht funktioniert, die Weltenrettung. So now, it's a pirate's life for me. Er lebt es wie ein Pirat und wo hat er sein Geld her? Okay, was ist ein Tequila Sunrise? Tequila Sunset, nicht Sunrise. Oh. It's you. Your Tequila Sunset. Sagt Mr. Abwärtsspirale. Doom Spiral klingt übrigens besser. Woher weißt du das? We've met before. Don't you remember? Ich erinnere mich nicht. No, you sure don't. Nein. Aha. Do you want to know how Tequila Sunset came to be? Oh, er weiß viel über unsere Vergangenheit. Die Frage ist, ob wir bereits bereit sind für dieses Wissen. Tequila Sunset. Something ominous there. Etwas Ominöses. Ach komm, sag schon. Let me take a sip to moisten up my chords. Tequila Sunset rolled into Martinez last Friday. And by Tequila Sunset, I mean you. The man, the myth. Aha, letzte Woche Freitag kam Tequila Sunset in die Stadt, der Mann des Mythos. War ich allein? Hey, let's not jump ahead of ourselves. This is your story. Stop interrupting. In seinem weiteren Schlucken fährt dann fort. You got here on Friday to solve a case, hoping to be the early bird who gets the worm. And by the worm, I mean the buzz. Because as far as I know,
All you did was get piss drunk. Aha. Ich bin nur hergekommen, mich voll zu löten? Word on the street is you went around the local hostel telling people that you're a police officer, and that it would be really fucked up if you shot yourself in the head, right in front of them. That's pretty high concept, if you ask me. Ja, es ist sehr hochkonzeptionell, aber davon habe ich schon gehört. Das hat Sylvie auch erzählt. It is. Was? The lieutenant's brow is furrowed. He's listening as casually as he can. Der Lieutenant runzelt die Stirn. Er hört so beifällig wie möglich zu. Ja, aber wir kennen die Geschichte ja eigentlich schon. Das kann ich mir überhaupt nicht vorstellen, dass ich sowas tun würde. Ich bin doch so voller Lebensfreude. Well, the word on the street may be a rumor, but what happened next is the truth. I was there to witness it, along with these bums here. Aha, das nächste, was passiert ist, das hat er gesehen. Was ist denn passiert? Lies, lies, lies. He only speaks lies. Ich weiß nicht, ob die Schauspielkunst noch vertrauenswürdig in diesem Moment ist. Ist das für so ein Insta-Desting? Wann habe ich das letzte Mal gespeichert? It was a late Saturday night when we, the Union of Moribund Alcoholics, were getting our drink on. Nothing remarkable about this, we get our drink on 24/7. Makes everything warm and glowy. I trust you know the feeling. Aha, die Vereinigung Moribunder, das ist das Ding. Also sie hatten sich gerade zu ihren üblichen Vereinstreffen getroffen. Als? Und der nimmt an, dass ich weiß, was ich gemeint One ist. moment we hear the sound of a motor carriage revving up somewhere on the plaza, followed by a series of dings and bangs. Ah ja, sie haben das Auto gehört. Ach ja, ich bin anscheinend darüber gesprungen. Das wissen wir aber auch schon. Do you remember the sound of wood cracking? The billboard. Ja. Naturally, loud noises pique the interest of anybody owning a pair of ears. That's just the reality we're in. Laute Geräusche ziehen die Leute an, ja, natürlich. Anyway, there was a brief silence. A gasp of silence, if you will. Followed by a real commotion. We heard the carriage careening towards the coast at top speed. Ah ja, still und dann eine hohe Spitzengeschwindigkeit. Sounded like someone jumped the canal. We grabbed our brewskis and rushed to the jetty. Never underestimate the speed of an alcoholic. Ja, nie das Tempo des Alkoholikers. Ich kenne das von meinem guten Kumpel, M. der im Suff, zumindest früher als Student, wo wir noch in der WG gewohnt haben, der Typ war, der ab einem bestimmten Pegel auf einmal irgendwie die Brieftaube angeschalten hat und dann nach Hause gelaufen ist. Egal, wo er war. Das war jedes Mal total faszinierend, wenn er auf einmal los ist. Three men are standing on a wooden platform extending out from the shore of a dilapidated fishing village. Their cheeks red, spirits high, beers in hand, eyes glazed over. Das nimmt Schauder wahr. What we saw was a sight to behold. A beat-up police carriage containing you. Right there on the beach. You revved the engine and screamed at the top of your lungs. Aha. Das war am Samstag. Am Sonntag, das Spiel ging am Montag los. Ne? Also wir haben noch einen ganzen Tag welchen anderen Spaß gemacht. The time hath come. Es ist an der Zeit. So, naturally, being the curious cat I am, I asked what time hath come. To which you replied, the time hath come for Tequila Sunset, the end of all things. Es ist schön, dass er das mit so viel Pathos sagen kann. Die Zeit ist gekommen für den Tequila Sunset. Du sagst nicht, so ist es würdevoller. Alles, was ich gesagt habe, stimmt. Tequila Sunset wird die Webstühle der Realität zerstören. Ja, ich versuch's mal mit Würde. Wie erfolgreich das auch immer sein könnte. After which, your reality contracted. You jammed the pedal, plowed right off the jetty, and through the ice. Ah ja, dann hat sich die Realität wieder zusammengezogen, ein bisschen Vollgas, ein bisschen Eis The gekramt. muscles in your right leg tense up. Ah, mit dem rechten Bein. Achso, das We Gaspedal. ran towards the ice, whilst you crawled your way out, miraculously unhurt, covered in seaweed and shit. Like some kind of sea monster. Hey, ich war unverletzt! When we finally got there, you were sitting on the beach crying. You said that your badge and uniform were in the car. It was too late to get in there, though. The carriage had sunk too deep. Ja, der gute Harry scheint immer so ein paar emotionale, depressive Episoden zu haben, ne? Er hat seinen Ausweis verloren. Recognizing a brother in need, we offered our condolences and invited you to party with us, which you naturally agreed to.
Ah ja, ich habe mir gleich lange Zeit gegeben, das ist ja schön. We asked about the whole Tequila Sunset thing, and you told us it was your name now and insisted that we all call you that from then on. Ist das ein Ereignis oder ein Name? I'm not sure. I think you were the event. Tequila Sunset. You know, as opposed to a Tequila Sunrise, which is long gone. Ja, ich heiße aber eigentlich Harry. Ich weiß nicht, ob ich den Namen annehmen möchte. No, that's just what your mother called you. Your real name is Tequila Sunset. Just embrace it, brother. Wie lange haben wir Party gemacht? Hours. It was an all-night drink-a-thon. Then, at some point, I think it was Sunday morning, you got belligerent and wanted to talk about Revacholian women. Oh. Also irgendwie... Wir sind aggressiv geworden, wolltest du über Frauen in Revachol reden? Ist ja super. How they're beautiful and also whores and so on. How one of them fucked you real bad. After a short while, you crossed the event horizon, looked sullen, got up and left without saying anything. Ah ja, der gute alte polnische Abgang. Oder der Irish Exit. Ich mag das Wort Irish Exit tatsächlich mehr als den polnischen Abgang. Das, weil ich mit Iren habe ich weniger zu tun. Die Polen wohnen nebenan. Übrigens haben alle Nationen Wörter dafür. Und man, da gibt es so richtig so Karten, dass das welche Nation mal was sagt. Die Franzosen sagen, glaube ich, den deutschen Abgang tatsächlich. Alice Allemand. Kann das sein? Naja, und auf jeden Fall, hat jede Nation sein eigenes Ding. Das ist schön. Wow, that's quite a story. Ja, aber gut, die meisten Eckdaten kannten wir schon, ne? Yeah, I bet Tequila's a fucking legend around the precinct. You must be proud to work with him. Aha. If you only knew. Wenn sie nur wüssten. Habe ich was Bestimmtes über die Person erzählt, die mich verarscht hat? Habe ich erwähnt, dass ich noch was anderes verloren habe? Habe ich es über meine Kollegen gesagt? Habe ich es über den Fall gesagt? So viele Fragen. Fall? Yeah, you said it was no biggie and that you'd solve it in no time. And that you didn't need anyone to do it. You're doing it solo now. Ah ja, ich würde das A alleine lot machen. of cops go solo and hermit once they reach that level of alcoholism. Ah ja. Viele aber schön, dass sie immer noch weiterarbeiten, obwohl sie harte Alkoholiker It's sind. not meant as a joke. He's sorry for the hermit cop. Der Einsiedlerbulle. Habe ich so meine Kollegen You gesagt? told us that they were a bunch of fucking losers whose main interest was cramping your style. Ja, mein Stil, der ist schon It's gut. more like you were cramping theirs. Nein. No specifics, though. It was more about you that night. You were the star of the show. Oh, haben wir Politik erwähnt? Yeah, you kept talking about how the coal mine owners were fucking us all over, just like that woman fucked you. Ah, ich hätte vielleicht doch den Krassmaß noch wählen I didn't sollen. agree with you, by the way. The spectral hand of the market makes sure everyone gets exactly what they deserve. Er trinkt einen kräftigen Schluck von seinem Bier. Also er glaubt an die unsichtbare Hand des Marktes. Ja, die kennt man ja, die ist sehr vertrauenswürdig. Habe ich noch was erzählt, ich was anderes verloren habe? Beside your gun and your badge, you said something about your hope or heart or something. To be honest, the details are a little hazy. Ah ja, vage Details. In retrospect, I guess you lost your motor carriage too. That's a big one. Ja, nicht unbedeutend. Über eine bestimmte Person. You were pretty vague about it, but you kept saying you got fucked real hard, and that we've all been fucked too. Aha. Oh, Please, don't open that door. bitte lass diese Tür zu. No one's fucked me. I do the fucking around here. Ja, er ist ihn, der verarscht. It seemed pretty painful, to be honest with you. If I had to guess, I'd say you're still working through some shit. Ja, ich muss noch ein paar Sachen verarbeiten. Könntest du abschätzen, was für ein Bulle ich war? You kept apologizing for being such a bad cop, and for the damage you've inflicted on everyone around you. Ah ja, der Sorry Cop. You also kept pausing to knock the heel of your hand against your temples, saying, "Stupid, stupid, stupid." Ja, der Drogenkonsum, ja, das reicht It's a auch. hard thing for a man to confront his past. That's why I avoid mine at all costs. Naja, also es ist schwierig, sich mit deiner Vergangenheit auseinanderzusetzen und deswegen setzt er sich nicht mit deiner auseinander. Es scheint, dass du vor allem durch deine Fähigkeiten Geschichten erzählen charakterisiert bist. Wie wäre es, wenn du bei Gelegenheit nochmal einen erzählen würdest? Whoop-de-doo. So now I'm a fucking storyteller. Right. Why not? Better than a beach bum. Ja, wie bist du Mr. Abwärtsspirale geworden? It depends, really.
Are you willing to help me out? Oh. Wer weiß das schon?